Hallo und schönen guten Morgen. Heute möchte ich euch mal wieder ein Victorinox zeigen, und zwar ein Modell aus der 111 mm Klasse, und zwar das Forester MWC mit der Nummer 0.8361. Ja, das habe ich mir vor ein paar Tagen neu gekauft, weil ich noch keinen Forester hatte. Hier ist das gute Stück, Einhandbedienung, Liner Lock verriegelt. Und dann möchte ich euch mal die Werkzeuge an diesem Messer zeigen. Das wäre auf der Rückseite einmal die Stech-, Bohr- und Reibahle und den Korkenzieher. Die Klinge ist die gleiche wie am Soldatenmesser. 2/3 Serrations, 1/3 normaler Anschliff, wie gesagt verriegelt über einen Liner. Des Weiteren ist da dran der Kapselheber mit einem sehr großen Schraubendreher und Kabelabisolierer, ebenfalls verriegelt über einen Liner. Auf der gegenüberliegenden Seite ist der Dosenöffner mit dem kleinen Schraubendreher, und nicht zuletzt hat dieses Messer auch eine Säge, die leider nicht verriegelt. Die Griffschalen sind rot mit Gummieinlagen und das Messer liegt klasse in der Hand. Ein sehr schönes Teil, wie ich finde. Und die Serrations, man soll es nicht für möglich halten, mit denen kann man sogar Holzlocken schnitzen. Jo, ich finde ein klasse Teil. Ich mag ja die 111er Messer, weil sie mir einfach nicht im täglichen Gebrauch, aber wenn ich unterwegs bin und wandern gehe, einfach besser in der Hand liegen wie die kleinen 91 oder 93 mm Modellen. Wie ich meine, ein sehr schönes und taugliches Messer mit ausreichend Werkzeugen dran. Mehr braucht man auch nicht. Jo, das wollte ich euch mal zeigen. Das Forester, ich muss das ablesen, MWC. Einfach tolles Messer der 111 mm Klasse, das außerdem auch noch sehr gut in der Hand liegt. Jo Leute, das wäre es eigentlich schon wieder gewesen. Ich danke euch fürs Zusehen, fürs Zuhören. Bis zum nächsten Mal, denn tschüss.